Welche therapeutischen Maßnahmen beim Schnarchen bzw. schlafbezogenen Atemstörungen sind möglich und sinnvoll? Ziel der Therapie des Schnarchens und des obstruktiven Schlafapnoe-Syndroms ist es eben, die schlafbezogenen Störungen zu beseitigen und somit dem Patienten seine Lebensqualität wieder zurückzugeben. Hierfür stehen wesentliche oder vielfältige Therapiemöglichkeiten zur Verfügung, die dann eben ganz individuell nach Durchlaufen des Stufenkonzeptes auf den Patienten angepasst werden müssen. Und hierbei gibt es eben die Möglichkeit, verschiedene Therapieregime miteinander zu kombinieren und eben sowohl apparative als auch operative Maßnahmen nacheinander auszuprobieren bzw. einzuleiten. Es ist so, dass durch schleimhautresezierende Maßnahmen in Nase, Mund oder Mundrachen in vielen Fällen das Schnarchen deutlich reduziert werden kann und somit der Patient bzw. sein Bettnachbar wieder mehr Ruhe im Schlaf finden kann. Wenn ein obstruktives Schlafapnoe-Syndrom vorliegt, ist je nach Ausprägung eben bei geringgradiger Ausprägung auch ein chirurgisches Vorgehen möglich. Bei schwergradiger Ausprägung mit deutlicher Tagessymptomatik, sprich Morgenmüdigkeit trotz ausreichender Schlafdauer, ist eigentlich in den meisten Fällen die Einleitung einer Beatmungstherapie angezeigt. Und bei dieser Therapie wird durch einen Druck, den der Patient über eine Maske in den Atemweg eingeblasen kriegt, der Atemweg offen gehalten und die Atempausen, die letztendlich dann für diese Schlaffragmentation und die Müdigkeit sorgen, unterbleiben. Und viele dieser Patienten, von denen die meisten sich am Anfang diese Therapieform nicht vorstellen können, weil es natürlich mit einem gewissen Diskomfort verbunden ist. Viele dieser Patienten erfahren so eine deutliche Verbesserung ihrer Lebensqualität, dass sie diese Therapie nicht missen wollen. Ja, ich freue mich, dass ihr unseren Channel besucht habt. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr habt ein paar Infos gewinnen können durch Anschauen dieses Videos. Und wenn es euch gefallen hat, abonniert unseren Kanal, guckt euch die anderen Videos an und lasst gerne auch ein Like da. Wir freuen uns natürlich über Lob und lasst gerne auch einen Kommentar da. Auch wenn euch was nicht gefallen hat oder wenn ihr Fragen habt, weitere Infos wollt, schreibt es unten in die Kommentare und wir versuchen das alsbald umzusetzen.